schlafend, lebend und doch tot. Die Lüge, unsere Wahrheit. Das Fundament dieser Welt, der Wahrheit Feind. Spott und Abgötterei. Die Lust dieser Welt. Von klein auf indoktriniert mit Katholizismus und Evolution. Und Gott vom Thron gestoßen, auf Ego-Wahn getrimmt. Der innere Mensch zerstört, gekettet und gebunden. Und Sexualität ohne Grenzen gelebt, wo, mit wem und wann auch immer. Kirchen zu Hurenhäuser verkommen, voll Lügen und Irrlehren und Götzen, voll Totengebein, Mord und Krieg. Und was zählt, ist ihre teuflische Spiritualität, höher und höher. Blasphemisch und voller Gier, schlafend. Hab die Lügen so satt. Und geb mein Leben kein Preis zu hoch. Ich möchte nur dich, ich möchte dich kennen, von dir lernen, die reine, vollkommene Wahrheit. Aufgewacht, Gnade und Wahrheit habe ich empfangen. Die Schuld durch dich gesühnt, hab Dank dir, Herr Jesus Christ. Die Furcht von dir lässt mich erkennen, das Böse, das mich mir gibt. Halt mich an dein Wort. Das Wort ist eine Leuchte auf meinem Weg zu dir, mein Vater. Du schenkst Erbarmen und ziehst mich aus dem Schlamm heraus und stellst meine Füße auf den Fels. Der du bist, Jesus Christ, der Fels, der ewig bleibt. Ich dank dir, mein Erlöser, der du zu uns rufst. Geht heraus aus ihr, geht
aus als ihr, mein Volk. Damit ihr nicht an ihrer Sünden teilhaftig werdet und damit ihr nicht von ihren Plagen empfangt. Denn ihre Stunde sind gezählt. Ihr Ende ist nahe. Babylon, die Große, wird fallen und mit ihr all die Folgten. Denn stark ist Gott, der